Das ist die FXT Viper FPV Videobrille, die perfekt für Brillenträger zugeschnitten ist. Vorne befindet sich der LCD 5 Zoll Monitor und hinten ist eine Silikonabdeckung, die abnehmbar ist. Es wird nur ein Lippo benötigt und schon kann es losgehen. Übrigens kann der LCD-Monitor auch ohne die Brille genutzt werden und so kann man die Kabel für die Stromversorgung von der Brille abnehmen. In der Brille befinden sich zwei Spiegel, die das Bild über einen längeren Weg zu den Augen bringen. Somit ist die Brille recht kompakt. Im Lieferumfang sind zwei einfache lineare Antennen und ein Adapter mit XT60-Stöcker für den Anschluss von einem 2 bis 5S Lippo. Zum Testen nutze ich meine eigenen Antennen, die 4-Blatt-Antenne von Aomway und eine Feldantenne. Die Viper-Brille hat einen sehr guten Diversity doppelten Videoempfänger. Das Video vom Quadcopter wird sehr gut empfangen und mit hellen Farben am Display angezeigt. Natürlich ist die Brille viel größer als eine Fahrtschak Dominator, kostet aber weniger als die Hälfte und als Brillenträger sehr bequem aufzusetzen und zu tragen. Gut, dass der Akku hinten ist, der so die Brille nicht zu schwer macht. Die Trageriemen können individuell angepasst werden. Der Schaumstoff an der Stirn ist weich und sehr angenehm zu tragen. Was mir sehr gut gefällt, dass die Sonnenblende der Brille abnehmbar ist und so kann man die Umgebung links und rechts wahrnehmen und trotzdem auf dem Monitor schauen. Auf der Rückseite vom Monitor befindet sich ein Multifunktionsschalter, der in alle 4 Richtungen schaltbar ist. Nach dem Einschalten vom Quadcopter wähle ich über den Schalter im Menü sehr bequem meine Frequenz aus und kann diese unter 8 Favoriten links abspeichern. Einfach klasse, wie ein Monitor vor den Augen und man sieht die Umgebung. An dem LCD-Monitor befindet sich zusätzlich ein externer Video-Ein- und Ausgang und das Wichtigste ist ein SD-Karteneinschub für die Aufnahme von Videos. Eine 32 GB MicroSD-Karte kann verwendet werden. Der Monitor zeigt das Video nur in 16:9 Format dar, was vielleicht in Zukunft auf 4:3 einstellbar sein wird. PAL oder NTSC-Format wird automatisch erkannt. Die aktuellen Einstellungen können im Videobild oben angezeigt werden. Ansonsten sind alle wichtigsten Einstellungen vorhanden. Der Monitor besitzt einen Lautsprecher und empfängt den Ton vom Videosender. Über die Autor-Suchfunktion findet man das Videosignal vom Quadcopter und man kann die Frequenz links abspeichern. Oben über den DVR-Knopf wird eine Videoaufnahme gestartet und beim langen Drücken gelangt man in den Videoplayer, über den man die aufgenommenen Videos von der SD-Karte sich anschauen kann. Das ist die erste LCD-Monitorbrille, die rundum perfekt ist. Ich kann meine Brille nutzen, sie ist sehr gut zu tragen, liefert perfektes FPV-Video und die Reaktion des Monitors ist sehr gut. Nur die Antennen müssen ausgetauscht werden.